Ihr seid eine Stark. Ihr seid Sansa Stark. Euer Platz ist im Norden. Wir sollten nie sehen, wie schmutzig die Welt wirklich ist, aber Vater konnte mich nicht beschützen und du auch nicht. Du musst klüger sein als Vater. Du musst klüger sein als Robb. Ich hatte sie lieb, sie fehlen mir, aber sie haben dämliche Fehler gemacht und dafür beide ihr Leben verloren. Wir benötigen jede Festung, die wir haben für den bevorstehenden Krieg. Du bist die Lady von Winterfell. Du hast es verdient, wir stehen nur deinetwegen. Sie haben ihnen Generation um Generation die Treue gehalten. Und dann brachen sie diese Treue. Also gibt es weder eine Bestrafung für Verrat noch eine Belohnung für Treue. Ich will, dass ihr glücklich seid. Dass ihr in Sicherheit seid. Ich bin in Sicherheit. Vor Cersei schützt uns gar nichts. Es liegen tausend Meilen zwischen uns und Cersei. Ich kenne sie. Wenn du ihr Feind bist, hört sie erst auf, wenn sie dich zerstört hat. Jeden, der sie je erzürnt hat, hat sie irgendwie ermordet. Wo gehen wir hin? Klingt fast so, als würdest du sie bewundern. Ich habe sehr viel von ihr gelernt. Hier können wir jedenfalls nicht mehr bleiben. Es gibt nur einen Ort, wo wir hin können. Nach Hause. Wieso seid ihr nicht glücklich? Was wünscht ihr euch, dass ihr nicht habt? Im Moment Ruhe und Frieden. Hältst du mich für Joffrey? Du bist so anders als Joffrey, wie man es nur sein kann. Irgendetwas will er. Ich weiß genau, was er möchte. Du kannst das gut, weißt du das? Regieren. Ich tat, was nötig war, um zu überleben. Ich bin eine Stark. Ich werde immer eine Stark sein. Ich bin Sansa Stark von Winterfell. Dies ist mein Zuhause. Und du kannst mir keine Angst machen. Ich bin zuhause. Dies ist kein fremder Ort. Es ist mein Zuhause. Ich bin nicht glücklich. Vielen Dank.